gesagt. So, heute fahren wir mal richtig zum Hamburger fressen nach Traunstein. Wir fahren nicht zum Fressen, wir fahren, um den Löwy anzuhören. Oh, meine Frau hat mich korrigiert. Also original essen wir nicht, aber ich hab auch Hunger. Also vorm Leni Eisis, viel Spaß daran beim Zuschauen, da haben wir zuerst mal einen richtigen Hamburger rein. Ich hab gerade, hast du Pech gehabt, ich hab vor einer Stunde mit Jankos ausgemacht, Lenny spielt in Traunstein. Unsere ganze Schar schon. Aber trotzdem danke für die Einladung. Wie gesagt, jetzt sind wir da, jetzt werden wir zuerst mal einen gescheiten Hamburger reinstopfen. Und schauen wir mal, wie die schmecken. Also die haben Riesenpritsch. Wenn du die jetzt mitnimmst, knall ich dir eine. Oder? Da gehst du zu Fuß. Oder wir essen halt einmal Spinnen. Und die ist aus, das ist eine Babyspinne, ja. Oh. Hör doch auf! Die haben gut nicht. Und Gänsehaut-Feeling. Also wenn's die im Döner reinstopft, das ist das Beste, was es gibt. Die nicht mitnehmen. Wo müssen wir denn hin? Auf zu Stadtplatz. Gut. Ja. Aber von selber auf, wenn Ja, trotzdem eine Notauftür. Ach, Not. Siehst du, die gehen sich von selber auf. Guck mal, hier, schöne Landschaft. Hier ist eine schöne Landschaft. Ganz viele Spinnen. Hier haben wir super tolle Rosen, ne? Das hat keiner einen Schrägaufzug, das hat bloß wir Traunsteiner Biffin. Ja, aber in Salzburg gibt's das auch. Ja. Genau. Großglockner. Sogar Da waren wir auch dieses Jahr nicht. Da ist sogar eine Webcam drin. Wir haben es nicht zum Großglockner geschafft. Da ist sogar eine Webcam drin, damit uns jeder sieht, wo wir sind. Was war denn jetzt? So, jetzt sind wir stehen geblieben. Jetzt sind wir mitten im Betonklotz. Das war eine Eindrucksstelle, Klaus. Mir fällt's gerade nicht ein. Gott sprach, es werde Licht. Ja, die schauen jetzt schon lecker aus. Also ich freue mich schon auf die Hamburger. Hier. Und ein leckeres Weißbier. Da gibt's Hamburger und Schießbrot. Prost, ey. Oh ja, danke. Jetzt geht's. Ich fahr vorwärts, oder? Prost, Schnucke. Prost. Also Prost, meine Lieben. Ein Wohinger. Wow, ja. Oh, meine Frau trinkt Wohinger. Geil. Und fahr Auto. Ah ja. Wohinger Weißbier. Ich sage dir, ich sage dir. Einfach geil. Ich hab jetzt mal Regulation nach 4 Wochen Mega-Events, jeden Tag und davon 6 Tage im Dauerregen. Das ist auf die Haut. Ich freu mich schon auf den Hamburger. Die schmecken bestimmt geil. Das wird bestimmt ein geiles Konzert heute. Ja, Traunstein im Stadtplatz. Da ist einiges geboten. Capovino, Café Capovino Bistro. Einladung vom Leni Eisis persönlich. Schaut das lecker aus. In 18 Jahren. Oh, schaut euch den Burger an. Ist der nicht fantastisch? Da ist auch noch was drin. Oh. Dankeschön. Danke, danke. Ein Prachtexemplar. Ja, ja, ist gut. Sehr gut. Alles gut. Also, lassen wir's uns schmecken. Also, lassen wir's uns schmecken. Saugeil. Also, guten Appetit.